bleibt immer gleich. Und somit grüß zurück zu Fallout 4. Okay, ruckelt schon wieder e bissel. Ach, es is halt immer das Gleiche. So, was machen wir heut? Das letzte Mal haben wir da e bissel umetum gebaut, weil mir ja wieder Ersatzteile gefehlt haben, oder Teile zumindest. Ich habe ja vor kurzem diesen Augenbot losfliegen lassen, um für uns Aluminium zu suchen. Und zwar, er hat was gefunden, und zwar da. Berge Aluminium aus Reverse Satellite Array. Und zwar, das is Ah, das is genau die Satellitenstation mit der Bruderschaft, gell? Wart einmal, das haben wir ja auch irgendwo. Genau. Dann machen wir da heute zwei Missionen auf einmal. Genau. Und das Ganze von der Finch Farm weg. So werden wir's machen. So, da. Hier ist unsere Finch Farm. Wie du siehst, es geht drunter und drüber. Die haben jetzt vor kurzem einen kleinen Angriff gehabt von die Supermutanten. Ich habe einige Waren zu verkaufen. Schau sie dir mal an. Seit wann hat sich da ein Händler niederlassen? Hey, wie geht es dir? Du Mädel, mir geht's eigentlich ganz gut. Wie du siehst, es hat sich wieder ein bissel was zusammengetragen. Ich war in der Zwischenzeit wieder unterwegs und hab uns vorsichtshalber wieder ein bissel an Schrott besorgt. Mit all verdientem Geld. Wart einmal kurz, jetzt schau ich mal, ob das überhaupt ersichtlich is. Nö, ist nicht ersichtlich. Naja, wurscht. Ab zu den Supermutanten. Wie du siehst, ich hab von dieser Waffe das Magazin oder das Visier ein bissel verändert. Das große ist mir einfach zu bamstig. 77 Meter noch. Und unser Ada ist lauter wie alles andere. Wissen Sie, wohin Sie sind? Der Feind ist hier drüben. Ich hab nämlich für den Frontliner hab ich nämlich noch immer ein bissel zu wenig Magazin. BZW, au! Ah, da sind sie gleich zu zweit her unterwegs. Verwundet! Na, wirklich? Das haben wir mitgenommen. Die Ada ist wieder total in ihrem Element. So, jetzt müssen wir den Selbstmörder loswerden. Oh! Reduziert. Oh, das können wir später eh brauchen. Weil wenn wir uns dann später mit der Bruderschaft anlegen. Wo ist denn die Ada? Also ich muss ehrlich gesagt gestehen, an Ehrgeiz haben die Siedler. Wo is denn der Arsch? Da oben is er. Au! Der Primus! Na bitte, jetzt hammer's beinand. Nein, jetzt! Uah! So kann ma natürlich sei Episode aa anfangen, gell? Uah! Boah! Raketendulli. Boah! Ah, das geht ja schon mal geziemt geil aus. Na ja gut, aber wenigstens ein bissel siedlerische Unterstützung hammer gehabt. Brauchen ma eigentlich nimmer, das könne ma später verkaufen. Puh. Dann schleichen ma uns da gleich um. Ah, sie is eh schon wieder fit, die Ada. Bissel schlieren tut das Ganze heut. Naja. Wird halt wahrscheinlich wieder irgendein Mod sich mit irgendeiner anderen wieder net vertragen. Wenn ich mir diese Ausrüstung ansehe, fühle ich mich hier wie zu Hause. Ada, Ich schlage vor, wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Dass du dich da wohlfühlst, das glaub ich. Oh Gott, net schon wieder. Also, Supermutanten. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Verstanden, aber nicht vergessen. Die Ada geht an, das ist aber eine Freude zuzuschauen. Ah, da war ja noch einer. Achso, nein, der liegt schon da. Das war erfreulich einfach. So die typischen Running Gags. So. Der Gegner wurde beseitigt. Oh, da. Der Gegner wurde beseitigt und flog gleich runter. So. Gelehrten Ferris Holoband. Das suchen wir uns gleich. Kleidung, Hilfsmittel, Diverses, Gelehrter, Ferris, Harris, da. Oh, hier spricht Ferris. Es ist 2 Stunden her, dass der Paladin gegangen ist. Mein Bein kann die Blutung nicht stoppen. Die Kugel hat wohl eine Arterie erwischt. Brandis, wenn du das hier hörst, ich hoffe, dass du es rechtzeitig zurück zu Estlin geschafft hast. Für mich hättest du nichts mehr tun können. Geh zu Bunker im Norden. Oh, du wirst das überleben. Das ist alles. Oh, alles, was zählt. Tja. Okay, investigate the bunker. Das werden wir aber später machen. Das werden wir jetzt alles ein bissel so zusammenkommen lassen, dass wir dann später bei der Bruderschaft, bevor wir den Verlauf so verfolgen, wie ich's immer vorstell, dass ma das alles dann vorher alles bei der Bruderschaft abgeben. Nein, net saufen, Urschel. Dass ma das alles irgendwie so abgeben auf einmal. Dann könnten ma uns nämlich auf andere Dinge konzentrieren. Genau. Aber wisst's was? Wir könnten doch rein theoretisch noch einmal an Dings loslassen. Was für eine sinnlose Verschwendung von funktionstüchtiger Technologie. Ja, Ada, du kannst gern der Bruderschaft beitreten. Nur dann muss ich dich leider erschießen. Das heißt, ich muss das alles wieder mal ein bissel mehr sammeln. Ausgezeichnet. Sehr gut. Ich muss das nämlich alles jetzt ein bissel wieder sammeln, weil ich hab jetzt nämlich, wie ich jetzt da den ganzen Schrott alles besorgt hab, hab ich nämlich alles ein bissel verkauft. Und jetzt fehlt natürlich ein bisschen was. So, gehn ma gleich auf. Oh, da liegt der nächste Heinzi. Bei mir is nämlich Holz ausgegangen. Das is mir noch nie passiert, dass mir Holz ausgeht. Da is nix, da is die Ada. Und wir müssen da auf. Uah. Puh. Oh, ein Power-Rüstungsrahmen. Es ist gefährlich, im offenen Gelände herumzustehen. Gehen wir weiter. Ich glaub, da sind wir fertig. Karte. Abgeschlossen. Ja, pipi fein. Pipi fein. Pipi fein. Den Bunker, den machen wir später. Das machen wir später fertig. Jetzt hauen wir uns schnell zurück. Den nehmen wir mit. Jetzt machen wir die Mission für unser Daisy. Also wie du siehst, unser Charakter schaut ja auch schon aus wie ein Clown. Jetzt reisen wir zurück zu Red Rocket, räumen den Charakter schnell aus und machen dann gleich weiter in die nächste Mission, was wir dann abgeben werden später. Ich möchte jetzt mal ein paar Missionen machen, dass wir dann alles abgeben können. Weil siehst du, viel Fusionskerne haben wir ja auch nicht eigentlich. Wurscht. Wo stellen wir denn die hin? Da einer da, ja. So. Jetzt hab ich absolut keine Ahnung, was wir damit machen können später außer. Passt, da kommt nix. Haben Sie wissen wirklich, was man alles mit einer Werkbank anstellen kann. Ada, ich sag das noch einmal. Das ist ja nur ein bissel was herumklicken. Da werden wir dann später was verkaufen. Reduziert den Schaden durch Roboter, reduziert den Schaden durch Menschen. Ja. Obwohl ich sagen muss, den könnte man auch verkaufen. Oh Gott. Himmel, Arsch und Zwirn. Und ein paar Waffen haben wir zum Zerlegen. Sag, hab ich keine Waffenwerkbank da? Wo? Braucht man nicht. Braucht man nicht, mit dem spiel ich nicht. Das ist Holz. Den brauch ich auch sehr selten. Den Superhammer, den könnt man eigentlich später auch mal aufwerten. Da brauchen wir Stufe 3 vom Schmied. Das ist sehr fein. Den tun wir weg, das tun wir weg. Gebündelt, agitiert und optimiert. Weißt was? Da wir für später die Teile brauchen, mal weg. Wenn wir das einmal so machen. Genau. Das tun wir da einer. Und den Hammer, Dann ma dabei da einer, genau. Weißt was? Dann ma die Granaten aa gleich alle dazu. Jetzt überleg ich nur grad, hammer irgendwas vergessen? Ah, das kennt ma später aa noch verkaufen, wenn ma geil san. Rüstung des Einsatzgelehrten. Was hammer denn da? Reduziert den durch Schaden verursachten Menschen, was? Reduziert den durch Menschen verursachten Schaden um 15 %. Lass ma dabei da. Verkaufen ma später, den kenne ma aa verkaufen. Den tun ma aa dabei da einer, der is nur, den behalten ma uns. 37. Das is immer gut. Jetzt, wo wir zu den Supermutanten in die städtische Bibliothek gängen, nehmen ma die Rüstung mit. Okay. Also dann. Städtisches Wissen, auf der Karte anzeigen, da zum achten Revier porten ma uns her. Und dann machen ma das. Genau. Ah, herrlich, das achte Revier. Hui! Ah, ich liebe diese Respawn-Mechanik. Ziel ist in Reichweite. So, ich glaub, jetzt hab ich mich verschaut, ich hab nämlich geglaubt, die eine Kakerlaken is legendär. Naja. Aber ich glaub, muss ich nochmal schauen, haben wir Winter Holotape? Ja, haben wir schon benutzt. Aus dem Weg, Ada! Aus dem Weg, Ada! Ja, a Zeitl sind wir jetzt da mit der Ada unterwegs. Und dann nachher, später werden wir voraussichtlich einen neuen Begleiter auswählen. Aus dieser Riege, die uns begleiten, daten und heiraten will. Denn wir sind ja hier in einem Heiratssimulator. Okay. Bist du deppert? Es darf geschossen werden. Oh Gott. Schalten wir sie aus. Ada, du dumme Nudel, du. Boah, du. Warte mal. Jetzt komm ich da nicht. Wieso? Keiner da. Mei. Also unser Liesel wird immer blöder, kommt mir vor. Ah, haben wir wieder einen kleinen Soundbug. Naja. So, Ada. Hey. Ja, Ma'am. Freut mich, Ihnen helfen zu können. Ja, mir war lieber, du bleibst stehen, du dumme Nuss. Mei, Ada. Ach so. Weißt was, ich tu das dabei weg, weil wir haben ja für die Für 762 haben wir nämlich aa ka Muni mehr. Nö, nö. Haben wir nicht. Kenne mer ihr noch was ummigeben? Da haben wir eigentlich gar ka Muni mehr. Wer bist du? Ah, du bist wieder so ein Bruderschaftsgeier. Na gut. Ah. Diese Bruderschaftsgeier laufen rum mit entzündete Eier. Ja, ja. Ada. Hey, wie kann ich dienen? Du kannst tragen, wenn du mir schon permanent im Weg herumstehst, du. Warte mal kurz. Hilfsmittel, diverses, Schrott. Brrrt. Und von der Kleidung her kannst du mir aa was annehmen, weil nämlich du musst mir jetzt da diese Rüstung da nehmen. Perfekt. Ja, da schaut's aus. Rammt's einmal zusammen, heast, Burschen und Mädels. Was haben wir da drinnen? Geht's da noch weiter auf? Okay, das wäre nicht mein erster Ausflug für nichts. Ja, genau. Wie ich's gesagt hab, ein Ausflug ins Nichts. Na ja, gut. Oh. Da hat sich doch jemand relativ hübsch eingerichtet. Bissel was zum Essen. Ah, wo ist jetzt die Bibliothek? Da ist die Bibliothek. Dort wollen wir jetzt auch hinein. In seinem Sein wollen wir da hinein. Ah, es gibt eine Ecke, da möchte ich noch hin. Nur die große Frage, wie komm ich da rein? Weiß ich nimmer. Oh Gott, das ist der Trinity Tower, die Scheiße. Na, die mag ich jetzt nicht machen. Ich will die Scheiße angehen. Warte kurz. Ich werde jetzt mal speichern. Wenn Sie Ersatzteile finden, lassen Sie es mich bitte wissen. Natürlich, Ada, lass ich's di net wissen, is eh klar. Oh. Ah, da is sei Köpfle, da. Eröffne das Feuer. Tobt di aus. Gut gemacht, Ma'am. Du warst es, das ist. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Was liegt denn da? Willkommen in der öffentlichen Bibliothek von Boston. Wir haben zurzeit geschlossen. Aha. Ja, ich geh da zwar trotzdem rein. Ich geh da jetzt trotzdem rein. Cool. Das mach ich ganz still und stumm. Und gebe auf. Ah, und gebe auch. Ist wurscht. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Achtung! Sicherheitsverstoß am U-Bahn-Eingang. Besucher und Personal sollten in Deckung gehen und sich ruhig verhalten. Mei. Sie gibt net auf. Achtung, der Flüchtling sollte als bewaffnet und gefährlich betrachtet werden. Jetzt eh, Ada. Naja. Ah, die kommt schon zurecht. Sehen Sie sie, mein Ziel? Da. Sie is a Wahnsinn, unser Ada. Oh oh. Drecksau. Mei, jetzt hab ich net gschaut, was das war. Irgendein Lederharnisch. Ah, du. Ob ich a Problem hab? Hä? Ziel ausgeschaltet. Ada, du bist, ja genau, du bist. Na. Sin ma da jetzt schon durch oder net? Ich glaub net, gell? Na, net ganz. Okay. Ja, irgendwas müssen wir da noch machen. Ich weiß aber nicht was. Überfällige Bücher zurückgeben. Ja. Befreie die Bibliothek von Supermutanten. Marken ausgeben. Was nemmen ma denn? Massachusetts Chirurgenblatt. Haben ma das jetzt oder net? Inventar, Diverses. Ah, was war das jetzt? Massachusetts. Ich muss mir unbedingt wieder a neue Maus kaufen, mei. Nicht genügend Marken. Geben Sie überfällige Bücher zurück, um Marken zu erhalten. Na okay, da werden wir wohl da herinnen ein bissel was finden, oder? Stellt sich mir nur die große Frage, wo ist dieser Supermutant? Heute kein Kampf. Ja, ja, der Kübelkopf kommt schon. Lass das. Was? Wer da seid? Oder hätte ich sollen sagen, die Kübelkopfin. Naja. Man weiß es nicht genau. Da. Verbranntes Buch. Toll. Da is aa nix. Wer bist du? Naja, armes Schwein. Mehr kann ich dazu aa net sagen. So, so, so. Oh, hey, da geht's da hin. Geschafft. Ach so, das is der Scheiß. Mehr brauchen wir aber net. Ich will nur Bibliothek, Lagerraum, wo war der? Nichts gewesen. Also ich glaub, die Bibliothek hab ich bis heut am wenigsten gemacht. Kurator Givens. Hier befinden sich einige recht beeindruckende Geräte. Gell? Überfälliges Buch, überfälliges Buch. Die kennt ma heute gleich zurückgeben. Das Ding gehört in ein Museum. Richtig, Ada, drum bin ich ja da. Ich muss ja das Museum zusammenrahmen. Wir brauchen. Vorsicht, Ma'am. Habe sie gefunden, Ma'am. Okay, wenn der Hund da is, is der Supermutant aa net weit weg. Deine Intelligenz wurde um 1 erhöht. Dauerhaft sogar. Wow. Das glaub ich nicht, Tim. Junge, ich bin eh da, du brauchst nur mal genauer schauen. Unser Charakter oder unser Liesel, die stinkt halt nur anders. Die stinkt net nach Schweiß, die saftelt eher schon. Aus jeder Ritze ihres Körpers. Die hat einen sehr erhöhten. Aha, da müssen wir hinten nochmal drum irgendwie. Die hat nämlich. Okay. Oh! Aber ich muss sagen, einen geilen Humor haben die Supermutanten schon. Sehen Sie sie, Ma'am? Ey! Hier du nicht lebend wegkommen. Hat sich der Supermutant jetzt geheilt mit einem Stimpak? War mal ganz was Neues. Na gut. Aber wir sind die Aufgab da noch, wir haben die Aufgab da noch net fertig, gell? Nö. Ah. Mal ein bissel an Kleber. Am Beckenknochen. Ja, die Supermutanten haben halt so ihre eigenen Fetische, gell? Kann man das überhaupt dazu Fetisch sagen? Eine geeignete Stuhlprobe. Ich habe etwas entdeckt. Vielleicht habe ich mich geirrt. Na, Ada, du hast dich net geirrt, nur keine Panik. Boah! Sicherheitsverstoß ausgeschaltet. Sehr gut. Besucher sind wieder zugelassen. Das Personal kehrt bitte zurück an die Arbeitsplätze. Was für Personal, ha, Mädel? Wer einen Mitarbeiter findet, darf ihn behalten. Ah, da is noch ein bissel was herinnen, schau. Das können wir alles mitnehmen. Das is alles frei zur Verfügung. Ah, da hinten die Stimpaks interessieren mich eher als alles andere. Nach dem Staub zu urteilen, könnten wir die Ersten sein, die seit langem hierher gekommen sind. Ada, du irrst dich gewaltig, muss ich jetzt schon sagen. Waren halt nur Supermutanten, die halt geglaubt haben, sie müssen da riesengroße Party feiern. Ja. Und dann haben sie sich halt Supermutantinnen eingeladen. Also, die ganz, die seltsame Kombination. So, das nehmen wir noch mit, das nehmen wir noch mit. Sehr gut. Und einer da. Schauen wir nochmal, ob wir da auch solche Marken kriegen. Warte mal, überfällige. Ja. 20 Marken. Wird sich, glaub ich, nicht ganz ausgehen. Sie haben zurzeit 25. Na, mehr gar nix, hörst. Weißt du was? Wir werden die Bücher aber noch ein bissel sammeln.